Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Komm-Mittwoch, der Podcast für alle, die etwas bewegen wollen. Stell dir vor, du triffst jemanden, der scheinbar immer da ist, wenn es etwas zu tun gibt. Sei es beim Vereinsfest oder beim Einsatz am See, im politischen Ehrenamt. Und genau so ein Mensch ist Sebastian Schulze. Er engagiert sich als Rettungsschwimmer, als Mitglied im Verschönerungsverein, Blutspender, Reservist bei der Bundeswehr und war über ein Jahrzehnt kommunalpolitisch aktiv. Ehrenamt scheint bei Sebastian kein Zusatz zu sein, sondern ein Lebensprinzip. Ich möchte sein ganz persönliches Warum verstehen und mit ihm über die Kraft von Eigeninitiative sprechen, darüber, wie Ehrenamt Gemeinschaft schafft und auch darüber, wie es gelingt, neben Beruf, Familie und Alltag noch Platz für Engagement zu schaffen. Also Kopfhörer rein, los geht's mit einer Folge über Einsatz, Haltung und den Mut, einfach mal anzufangen. Du machst ja super viele Sachen einfach und dann habe ich mir so überlegt, der Sebastian, also der scheint ja sehr verantwortungsbewusst zu sein irgendwie. Und dann habe ich so geguckt, was haben irgendwer denn deine ganzen Ehrenämter gemeinsam? Und dann habe ich so gedacht, naja, es ist irgendwie Fürsorge dabei, es ist irgendwie Gemeinschaft dabei, Sicherheit, auch Schutz irgendwie, ne? Und dann dachte ich mir, ja, warum machst du das? Und was was haben die verschiedenen Ehrenämter vielleicht auch für dich gemeinsam? Vielleicht magst du das mal ein bisschen für uns einordnen. Ich glaube, da machst du gerade ein Thema auf, weil ich habe das so noch nie für mich reflektiert, wie was da eigentlich so die Gemeinsamkeit ist. Aber so, wenn ich dir so zuhöre, stimmt das schon, da ist was dran. Bei mir war es wirklich so zufällig. Ja, also du gehst ja so durchs Leben und du kriegst einfach mit, dass es an irgendeiner Stelle gerade hakt, sage ich jetzt mal. Ja? Und war halt immer schon jemand, der dann relativ schnell die eigene Verantwortung darin erkannt hat. Es gibt ja die Leute, die schlagen die Zeitung auf und sagen, ach Mensch, das ist aber ein Problem. Ja, und Punkt. Ja, dann erzählen die noch anderen davon, sagen, ja, kann ja nicht sein, das und das nicht gesehen. Und bei mir ist es so ich lese halt und sage, ach guck mal, das ist ja ein Problem. Ja, dann musst du da was machen. Ja, so, das ist so dieser Punkt. Dann sammelt sich quasi so Ehrenämter irgendwie im Laufe der Jahre an, ob es da dann irgendwo eine Gemeinsamkeit gibt. Ich glaube, ich habe immer in irgendeinem Fall erkannt, dass es da jetzt irgendeinen Mangel gibt oder einen Handlungsbedarf gibt. Und das war eigentlich viel mehr der rote Faden, der sich da durchgezogen hat, dass ich gesagt habe, okay, da musst du jetzt was machen, da musst du aktiv werden. Natürlich weiß ich, dass ich da nicht allein die Welt retten kann. Aber wenn jeder von uns ein kleines bisschen macht, dann ist am Ende sehr viel erreicht. Alleine den Impuls zu haben, ne? Also wie du sagst, du liest etwas und sagst, ja cool, da kann ich einfach mal mitmachen. Also das scheint ja nicht so zu sein, dass du da lange drüber nachdenkst, sondern dass es wirklich impulsartig ist. Da muss ich irgendwie helfen. Und ich würde da gerne noch mal, wenn ich darf, näher reingehen, dass du vielleicht für dich auch noch mal reflektierst, woher kommt das? Hast du das irgendwie in der Erziehung mitbekommen? Hast du dir das irgendwo abgeschaut? Oder bist du einfach ein verantwortungsbewusster Mensch und jemand, der einfach gerne hilft? Ja, aber ich glaube, es hat nicht jeder diesen Impuls. Und vielleicht sagst du auch nochmal, seit wann du das Ganze machst, weil das scheint dich ja dein Leben lang schon zu begleiten. Also ich glaube, so mit Anfang 20 kamen so die ersten Ehrenämter, die ich übernommen habe. Das war dann in der Kommunalpolitik und darüber ging es dann weiter in verschiedene Vereine und so weiter. Ich glaube, du hast da einen wichtigen Punkt. Ja, tatsächlich ist es bei mir so, dass ich, denke ich, ganz gerne anderen helfe. Ja, ich habe da auch immer im Kopf, wie ich es vorhin gesagt habe, wenn jeder ein kleines bisschen tut, dann ist das Problem sehr schnell behoben. Und ich denke, den Impuls haben tatsächlich viele Menschen. Nur viele haben sehr schnell die Ausrede, warum sie gerade jetzt nicht können. Und ich denke, ganz häufig musst du einfach mal machen. Einfach mal machen und dann der Rest wird sich dann schon ergeben. Ja, also ich habe neulich bei einem Vortrag von Verona Poth gehört, die hat gesagt, sag einfach mal ja und dann regelt sich der Rest. Und ich habe da auch mal das Gefühl, viele Leute tun sich da sehr, sehr schwer. Ich habe das damals in der Kommunalpolitik immer mitbekommen. Wenn Leute gefragt hast, hey, möchtest du für einen Gemeinderat oder für einen Ortschaftsrat kandidieren? Ganz viele, da fragst du ungefähr 100 Leute, um 20 Ja's zu kriegen. Ja? 80, die Nein sagen. Die sagen immer aus den gleichen Gründen nein. Die sagen, nein, ich habe gerade so viel zu tun, ich habe gerade so viel um die Ohren. Und dann guckst du aber drauf und die Dinge, die sie dann nennen, sind die gleichen, die 20, die den Ja gegeben haben, auch in ihrem Leben haben. Nicht wirklich mehr zu tun, sie verkopfen nur ein bisschen mehr.
es geht ja auch gar nicht immer darum, dass man die zeitlich intensivsten Dinge macht. Normalerweise gibt's ja auch in so ziemlich jedem Verein irgendwas, was wenig zeitintensiv ist, was du dann bei Bedarf auch mal ein bisschen individuell schieben kannst, was aber auch viel hilft. Und da wäre es mir immer ein Anliegen, den Leuten mitzugeben, wenn nicht so schnell Nein sagen, guckst du erst mal an. Es kommt ja dann, weil man entdeckt dann vielleicht, hey, das ist ja gar nicht so schlimm, wie ich vorher dachte und das macht ja doch auch Spaß. Und die wenigsten müssen ja etwas alleine machen, ne? Also da bin ich auch wieder schnell bei der Gemeinschaft. Also man tut etwas für die Gesellschaft, man macht das aber ja meistens auch nicht allein, sondern in der Gesellschaft, in der Gemeinschaft, wie bei dir im Ort. Und da gibt's ja den Verschönerungsverein, für den du dich engagierst. Und ich muss ehrlich gestehen, ich habe vorher, bevor ich dich kennengelernt habe, noch nie vom Verschönerungsverein gehört. Und als ich dann so erzählt habe, ich habe bei dem Sebastian zu Gast und der engagiert sich im Verschönerungsverein. Hä, Verschönerungsverein, was ist das denn so? Und also da habe ich viele Rätsel oder Fragezeichen in den Gesichtern gesehen. Genau, deswegen vielleicht magst du kurz einen Rundumblick geben, was der Verschönerungsverein ist, was er macht, wofür er sich engagiert. Und vielleicht hast du auch ein Projekt, von dem du erzählen willst, wo ihr sagt, da haben wir super gut geholfen, das hat das und das gebracht, dass wir da so einen kleinen Einblick bekommen, ja, in die Aufgaben und in die Tätigkeiten bei diesem Ehrenamt. Also der Verschönerungsverein ist tatsächlich schon wirklich uralt. Also den gibt's seit über 100 Jahren, glaube ich. Ich habe nicht mehr das genaue Datum im Kopf, aber der ist wirklich schon sehr, sehr lange aktiv. Und der wurde irgendwann mal gegründet zum Erhalt von historischen Bauten. Also da gibt's ein historisches Gebäude, das verfällt, dann sammelt man dafür eben Spendengelder, um das zu sanieren. Mit der Zeit hat sich allerdings auch so ein bisschen, weil klar, das kannst du dir vorstellen, so Gebäude sind halt auch extrem teuer und da hat man irgendwann mal die Frage gestellt, bevor man da jetzt irgendwie jahrelang Spenden sammelt für ein Gebäude, kann man mit dem Geld auch in der Zwischenzeit anderes machen. Und da kamen dann weitere zwei Felder rein. Das eine sind wirklich so Infotafeln, entweder zur Stadtgeschichte oder auch zur Natur. Also wir haben hier, ist ja den meisten Leuten gar nicht bewusst, wie viel, wir wissen alle, dass der Tiger bedroht ist, ja, so, und dass das irgendwo am Amazonas zu viele Bäume gefällt werden. Was wir aber nicht wissen, ist, dass in Deutschland die Gelbbauchunke genauso bedroht ist. Ja, das sind so, dass das Artenschutz quasi vor der Stadt fängt und nicht erst irgendwie in anderen Weltregionen ist. Und bevor ich da aktiv war, wusste ich von dieser Gelbbauchunke ehrlich gesagt gar nichts. Aber Gelbbauchunke, ein winzig kleiner Frosch, der ist wirklich so groß wie so deine Fingerkappe. Die sind eigentlich auch ganz niedlich und die sind oben ganz normal. Wenn du sie aber umdrehst, dann haben die einen gelben Bauch. Deswegen heißen die Gelbbauchunke. Die sind auf der roten Liste der bedrohten Tierarten und die leben im, unter anderem im süddeutschen Raum. Und wir haben hier zwei Orte, wo diese Gelbbauchunke halt sehr prominent lebt. Und das weiß eigentlich kein Mensch. Und das ist ganz interessant. Die meisten Leute wissen gar nicht, was für bedrohte Tierarten oder bedrohte Pflanzenarten es bei sich vor Ort gibt oder generell, wie da die Natur aufgebaut ist. Ich kann mich noch erinnern, als Kind hätte man das irgendwann mal im Heimat- und Sachunterricht. Ja? Wenn man aber jetzt heute realisiert, dass natürlich auch in unserer Welt ganz viele Tier- und Pflanzenarten bedroht sind, ja, auch bei uns hier vor Ort. Und ich glaube, da ist der erste Schritt wirklich dieses Informieren, weil das vielen Leuten gar nicht bewusst ist. Und da kann so eine gut gemachte Infotafel an einem Weg für Spaziergänger, Jogger, Radfahrer ziemlich viel helfen, weil dann bist du da mal am Laufen, du machst dann mal eine Pause, du liest dir das durch und denkst, ach Mensch, wusste ich gar nicht, dass es jetzt dieser und jede Vogel, der so bedroht ist, hier bei mir im Ort lebt. Ja? So, das ist ganz vielen Leuten gar nicht so bewusst. Und das ist, dieses Bewusstsein schaffen, ist im Prinzip immer der erste Schritt. Deswegen ist das so die zweite Komponente. Fotografen, sei es jetzt zur Stadtgeschichte oder zur Natur. Die dritte Komponente ist so klassisch, das trifft wahrscheinlich so dieses Verschönern am deutlichsten. Das sind so, wenn du irgendwelche Punkte hast, die halt ziemlich, ich sage jetzt mal, runtergekommen sind, in die Jahre gekommen sind, dass man da mit ehrenamtlichen Kräften eben dafür sorgt, dass die wieder ordentlich sind. Seien es jetzt irgendwelche Aussichtspunkte an Wanderwegen, dass man sagt, okay, hier wäre doch jetzt eine Bank schön, oder müsste man das Gebüsch zurückschneiden und dann könnte man sich hier niederlassen, könnte dann hier schauen etc. Oder eben auch das Pizzakarton-Beispiel. Das sind so spezielle Mülltonnen für Pizzakartons. Haben wir mal festgestellt in der Stadt, wir haben zu viel von diese Pizzakartons und die passen halt blöderweise nie in Mülltonnen gescheit rein. Und manchmal ist es ja so, die Leute sind dann einfach ein bisschen faul und schmeißen den halt weg. Wenn dann direkt dieser Pizzakartonsammler daneben steht, hast du das Problem auch wieder gelöst.
Ich denke mir, man kann den ja auch falten und dann in eine normale Mülltonne schmeißen oder man nimmt ihn halt wieder mit. Ne? Also ich war 2-mal in Japan und ist eines mit meiner Lieblingsländer und ich bin da wirklich begeistert von, wie die aufwachsen, was sie mit dem Müll tun. Sie nehmen ihn einfach wieder mit. Also es gibt keine Mülltonnen. Das war, glaube ich, auch wegen Terroranschlägen und so. Einfach eine Sicherheitsmaßnahme, dass sie die Mülleimer abgeschafft haben, also die öffentlichen Mülleimer. Und ich finde das aber ganz gut, weil wenn man den Dreck irgendwo mit hinbringt oder den Müll, dann kann man ihn auch wieder mitnehmen und dann halt bei sich halt entsorgen. Ne? Wir sind hier aber anders aufgewachsen. Es gibt überall Mülltonnen und man schmeißt es da rein. Manchmal, also hier in Berlin zumindest, fällt es unten wieder raus, weil der Mülleimer nicht funktioniert und so, ne? Und es interessiert einfach niemanden. Und deswegen musste ich da so ein bisschen schmunzeln, als ich das mit den Pizzakartons gesehen habe und dachte ja eigentlich voll die coole Idee, so, ne? Und es scheint ja Bedarf zu sein und es wird ja vermutlich auch angenommen, oder? Von den Menschen dort vor Ort. Das sprichst du was Wichtiges an mit dem Thema Müll. Einmal im Jahr gibt's bei uns so einen Tag, das heißt Markungsputz. Ja? Da sind verschiedene Vereine, die stellen dann irgendwie immer eine Gruppe und du kriegst dann quasi ein Gebiet zugeteilt und tust dann den Müll sammeln. Ich kannte das früher in der Schule, musste ich das mal als Strafarbeit machen, Donnerstagnachmittag beim Nachsitzen. Und so ähnlich ist es dann tatsächlich. Und das gibt's dann einmal im Jahr. Wir reinigen immer ganz gerne das Gebiet um oder besser gesagt den Stadtpark. Und was da auffällt, ist, nicht neben jeder Bank steht ein Mülleimer. Ja? Und es ist wirklich krass, wenn der Mülleimer ein paar Meter weiter weg steht, wie viel mehr Müll du dann schon trinken hast. So nach dem Motto, wenn der nur 1 Meter wegsteht, gehe ich hin und werf's rein. Wenn er 4 Meter wegsteht, boah, dann werfe ich es auf den Boden. Ja? Wie viele Leute diese Denke haben. Und jetzt kannst du dir vorstellen, wie viele Leute nehmen diesen Pizzakarton und falten ihn, dass er da reinpasst. Ja, und viele Leute sagen, passt nicht, werfe ich auf den Boden. Ja, so. Und deswegen war das eigentlich eine ganz smarte Idee. Und tatsächlich, die Teile werden angenommen, natürlich auch, weil sie in der Nähe von den Lokalitäten stehen, wo man klassisch Pizza kauft. Ja. Wie weit müsst ihr euch da mit der Stadtverwaltung abstimmen? Weil ich habe irgendwie gedacht, also wie gesagt, bevor ich vom Verschönerungsverein gehört habe, mich jetzt weiter da so ein bisschen eingelesen und reingearbeitet habe, habe ich so gedacht, naja, es gibt doch den Landkreis, es gibt die Stadtverwaltung, da gibt es auch Menschen, die werden dafür bezahlt, dass unser Ort hier schön aussieht. Ne? Und wie gesagt, ich lebe ja nun mal in Berlin, deswegen nehme ich jetzt mal Berlin als Beispiel. Könnten einige Verschönerungsvereine dafür sorgen, dass Berlin einfach sauberer ist und schöner ist, einfach lebenswerter auch ist. Ähm, und dann schieben wir das hier aber, glaube ich, in Berlin immer schnell auf die Berliner Stadtreinigung, auf die BSR und die sind schon überarbeitet, haben nicht genug Personal, ne, es ist anstrengende Arbeit und so. Und dann bleibt es einfach, wie es ist. Und man sagt, Berlin hat kein Geld und so, ne? Und dann, ich habe aber hier noch nie von einem Verschönerungsverein gehört. Sicherlich gibt's den einen oder anderen Verein, die Spree auch mal reinigen und so, ne? Oder in Stadtparks unterwegs sind. Aber ähm, ja, also ich finde, das ist ein bisschen ortsabhängig auch, wo das vielleicht funktioniert oder nicht und wie offen da die Zusammenarbeit mit der Stadtverwaltung vielleicht auch ist. Und es hat ja vielleicht auch, weiß ich nicht, ein bisschen Anträge geschrieben werden oder ihr müsst vorlegen, wie ihr das finanzieren wollt oder so, ne? Und darf da überhaupt was hingebaut werden? Also wie ist da die Kommunikation ja, mit der Öffentlichkeit oder wie sagt man, mit der Stadtverwaltung, sage ich jetzt mal dazu. Also im Grunde ist die Zusammenarbeit der Verwaltung, das muss ich aber ganz generell sagen, für alle Vereine, in denen ich in der Vergangenheit aktiv war und nach wie vor bin, wirklich gut. Ja, also die Verwaltung hat natürlich auch immer ein ganz eigenes Interesse daran, wirklich aktive Vereine im Ort zu haben, weil die natürlich auch die Lebensqualität erhöhen, generell, weil du hast ja auch eine Aktivität, die du bieten kannst. Und auf der anderen Seite, gerade jetzt im speziellen Fall vom Verschönerungsverein, ist es natürlich auch so, du trägst ja auch aktiv was bei, nimmst der Stadt, wenn man so will, auch Ja, eine gewisse eben. Arbeit ab. Ja, Die lehnen sich dann zurück und sagen, wir müssen ja gar nichts mehr machen. gar nicht, ist etwas übertrieben, aber natürlich, wie du vorhin gesagt hast, die Stadtreinigung, die hat natürlich auch nur begrenzt Ressourcen. Die hat begrenzt Personal, die hat begrenzt Ressourcen und die fokussieren sich daher relativ schnell auf Schwerpunkte, dass du sagst, okay, Straßen, Gehwege, Parks, Haken. Und dann ist einfach im Zweifel, merkst du dann irgendwann mal, dass seit 70 Jahren der Efeu über diesem und jenem Mahnmal an dem Friedhof wuchert und das die ganze Ding nicht mehr zu sehen ist. Sowas fällt in Zweifel hinten runter, weil es halt auch echt nicht so wichtig ist wie der Schulhof. Und das sind dann Dinge, wo du sagst, da ist es eigentlich ganz praktisch, so einen Verein zu haben, der auch solche Dinge plötzlich mal auf dem Schirm hat. Wir haben zum Beispiel hier bei uns so ein Denkmal für Verfolgte während der NS-Zeit.
Das ist ja, wie soll ich sagen, klar ist das jetzt nicht der Stadtpark. Im Stadtpark siehst du den Müll schneller, deswegen räumst du ihn da schneller weg, den Efeu dort zurückschneiden, ne? So, das kann im Zweifel auch noch mal ein Jahr warten, aber irgendwann halt weg, weil da nur noch Efeu ist, ja. So, und da ist es eigentlich ganz praktisch. Von daher habe ich jetzt nicht unbedingt die Erfahrung gemacht, dass die Zusammenarbeit mit der Verwaltung schlecht ist, sondern eigentlich funktioniert die ganz gut. Aber natürlich muss man auch noch ein bisschen Verständnis für die Verwaltung haben. Die haben auch nur begrenzt Budget, die haben auch nur begrenzt Personal. Und die müssen sich da auch ein bisschen auf die Schwerpunkte konzentrieren. Wenn es in Berlin noch keinen Verschönerungsverein hat, vielleicht erreichen wir aber mit diesem Podcast hier heute ihn. Ich würde mitmachen auf jeden Fall. Also, aber ja, muss ich vielleicht auch nochmal recherchieren. Ich will das jetzt nicht pauschal sagen, dass es das hier nicht gibt, ne? Aber ich sehe es nicht wirklich. Und ich komme ja eigentlich aus dem Harz oder bin da aufgewachsen. Und wenn ich da jetzt irgendwie durch die Natur spaziere, dann achte ich da auch ganz anders auf die Infotafeln und so, ne? Oder jetzt hier in Berlin sehe ich ja auch, dass ab und zu mal Infotafeln entstehen und man sieht ja auch, oder wenn man woanders irgendwo in Deutschland unterwegs ist, diese Bank wurde gespendet von und so, ne? Also ich finde, man begegnet dem schon, dass es da Vereine gibt, aber man denkt ja in dem Moment nicht, dass es wirklich ein Verein und da haben sich Leute jetzt was wirklich bei gedacht und ne, also deswegen finde ich das ganz stark, was ihr da einfach umsetzt auch und man sieht ja auch die Ergebnisse, ne? Also ich habe ja die Webseite mir ein bisschen angeguckt und die Bilder, die da zu sehen sind, irgendwie, ich glaube, ein altes Bushaltestellenhäuschen oder irgendwie so ein Häuschen wurde irgendwie auch wieder restauriert und schön gemacht, dass es einfach ja ansehnlich ist und man vielleicht anders durch den Ort auch geht. Und wie ist denn die Aufnahme oder die Begeisterung oder ja das Ansehen der Bürger und Bürgerinnen im Ort von eurem Verein? Also ist der da bekannt oder ist das so selbstverständlich, dass das irgendjemand macht? Und wie ist vielleicht auch ja das Engagement von denen, die jetzt nicht im Verein richtig aktiv sind, aber sagen die auch mal, hey, können wir da irgendwie mitmachen, weil sie gerade irgendwo was sehen oder wie ist das? Also ich glaube, wie das ganze Vereinswesen, wenn du mal bei uns in der Gemeinde auf die Webseite gehst mit den Vereinen, da stehen 50 Vereine drin. Ja, so den wenigsten Bürgern ist wirklich bewusst, wie viel es da eigentlich gibt. Die meisten kennen den Musikverein, die meisten kennen den lokalen Fußballverein und dann hört es auch relativ schnell auf. Ja? Dass du bei uns natürlich auch wie überall Vereine für wirklich Special Interest hast, von den Hobbyfunkern über die Bonsai-Freunde, über Gott und die Welt. Also da hast du natürlich relativ viel. Und ich denke, das ist der Mehrheit der Leute gar nicht so bewusst, aber ich habe so das Gefühl, es gibt so, ich habe es früher mal genannt, die kommunalpolitische Käseglocke. Ja, es gibt so einen gewissen Prozentsatz an Menschen, die sind ehrenamtlich unterwegs, bist du dann aber witzigerweise in 3 oder 4 Vereinen immer wieder. Ja? Das ist dann der gleiche, wo du sagst, Mensch, den kenne ich doch aus der Kommunalpolitik und dann ist der Feuerwehr, dann ist er noch im Yachtclub und jetzt ist er noch hier im Verschönerungsverein. Ah, okay. Ja, so. Und du triffst dann immer wieder die gleichen Leute irgendwo, weil ich glaube, dieses Ding, du hast so, ich will jetzt mal sagen, 10% der Menschen sind irgendwo ehrenamtlich unterwegs und die dann aber mehr an mehreren Bereichen und immer wieder. Ich glaube, der Masse geht's irgendwo, an der geht's ein bisschen vorbei. Sehen dann, da steht eine Bank und da ist auch ein Schild dran, die wurde gespendet von, aber so der Gedanke, was so dahinter steckt, glaube ich, ist da gar nicht so. Habt ihr denn auch mehr Zulauf jetzt irgendwie? Weil irgendwann hat das ja mal angefangen und das heißt, es muss sich ja so ein Ort verändert haben. Und wie blickst du jetzt vielleicht auch auf den Ort oder die Mitmenschen, die dort leben? Bekommt ihr das irgendwie mit? Gibt es da Feedback oder so? Also jetzt zwei Sachen. Klar, der Zulauf ist meistens tatsächlich über Direktansprache, dass du sagst, hey, du könntest ja auch noch beitreten, hier kostet nur 10 Euro im Jahr und so weiter. Ne? Also das geht dann tatsächlich über die Schiene. Was jetzt die Projekte selber anbelangt, die du genannt hast, da ist es schon so, das Feedback ist eigentlich durchweg positiv. Es ist natürlich so, klar, weißt du ja selber, gerade in Berlin wahrscheinlich noch viel mehr. So eine Änderung in einem Stadtteil sieht dann halt im Zweifel der im nächsten Stadtteil schon nicht mehr. Ja, also kriegst halt Feedback von den Leuten, die es mehr oder minder direkt betrifft, aber nicht unbedingt darüber hinaus. Und du weißt ja, wie das vorher aussah, wie das vorher war. Und wenn du jetzt da dran vorbeigehst und siehst, Mensch, da haben wir eine Infotafel gebaut oder was auch immer, was restauriert oder so, bist du da stolz und sagst, ah ja, hier, guck mal, das haben wir gemacht oder wie ist das? Ja klar, wenn du dann joggen gehst und du kommst an so einem Aussichtspunkt vorbei und denkst dir, ja, die Bank, die stand da noch öfter. Also ist natürlich schon cool und du weißt, du kennst natürlich den Hintergrund dann auch. Ja. Das ist sicherlich eine schöne Sache. Ja, aber ansonsten doch freut einen ein bisschen, ne?
Ich wäre da mega stolz einfach. Also, das ist doch eine total coole Aktion. Also, ich finde, Dinge zu verschönern ist was Wunderbares. Hast du eine Lieblingsaufgabe in dem Verein? Also, gibt es eine Sache, die dir besonders viel Spaß da macht oder, wo du sagst: „Hey, das kann ich nur jedem empfehlen, kommt in unseren Verein?“ Also tatsächlich ist es so, vielleicht, ich will jetzt nicht sagen Lieblingsaufgabe, was jetzt mein Bereich ist, ist tatsächlich, ich mache jetzt alles, was im Bereich Webseite liegt. Ja, also was auf der Webseite live ist, das bearbeite ich, das stelle ich ein und so weiter. Und da ist auch ein ganz wichtiger Punkt, weil wir hatten uns ja auch im Vorgespräch darüber unterhalten, dass viele Leute so ein bisschen dieses Ich habe keine Zeit-Ding haben. Was den meisten Menschen, besonders jungen Leuten, gar nicht bewusst ist, es gibt ja in so Vereinen nicht nur das Kerngeschäft, wo du sagst, du hast jetzt, weiß ich sage jetzt mal, so ein Musikverein und da gibt's dann die Trompete spielen. Okay. Aber jeder Verein muss ja nach deutschem Vereinsrecht auch einfach einen Schriftführer haben, der protokolliert bei den Vorstandssitzungen. Es muss einen Vorstand geben, der alles organisiert. Es muss jemanden geben, der die Kasse führt. Es muss jemanden geben, der den Rechnungsbericht prüft am Ende des Jahres, damit das einfach auch alles sattelfest ist. Es gibt da ganz, ganz viele Aufgaben, an die man so im ersten Moment gar nicht denkt, die aber sorgen, dass wiederum irgendwo anders eine Entlastung stattfindet. Weil wenn du alles auf die gleichen 4 oder 5 Personen projizierst, haben die irgendwann für das Kerngeschäft auch keine Zeit mehr. Ne? Das ist so ein Punkt. Das sind aber ganz häufig Aufgaben, wo du sagst, die kosten entweder gar nicht so viel Zeit oder aber sind sehr flexibel von unterwegs auch machbar. Ja, also wo ich einfach gerade jungen Menschen sagen kann, so ziemlich jeder Verein in Deutschland oder nahezu jeder hat Probleme mit dem Bereich Internet, auf Social Media etc. Das ist etwas, was jungen Leuten total leicht fällt, aber die Vereine, weil wir in Deutschland ja wirklich eine Überalterung der Vereinsstruktur haben, es sind hauptsächlich ältere Leute, für die sind es Bücher mit 7 Siegeln. Und wenn du dann jemanden hast, der sagt, ja klar kann ich da mal die Bilder austauschen, ja klar kann ich da mal einen Text austauschen, ja klar kann ich mal ein Insta-Posting machen, dann ist es extrem hilfreich. Also jeder, der meint, er könne irgendwo vielleicht so einen Verein unterstützen, einfach mal da anfragen. In dem Bereich können die meisten Hilfe brauchen. Und viele Vereine haben ja auch noch keine Webseite, muss man ja auch mal einfach sagen, ne? Weil die dann auch ja nicht daran denken, dass es das bräuchte. Also ich habe jetzt so Ehrenamtler kennengelernt, die einfach, eben wie du vorhin auch eingangs gesagt hast, einfach machen und gar nicht drüber nachdenken, was braucht es da jetzt noch, wie kommen wir in die Sichtbarkeit, wie bekommen wir vielleicht weitere Mitglieder, sondern die machen einfach und was ja super ist und damit fängt's ja an. Aber es wäre ja auch schön, das ein bisschen wachsen zu sehen und es gibt so viele Möglichkeiten, wie man sich einbringen kann. Und das eine Thema ist, Leute zu haben, die sagen, ich habe keine Zeit dafür. Manche sagen, wozu soll ich überhaupt einen Beitrag für die Gesellschaft leisten? Ist mir doch egal. Begegnet dir das auch? Also weiß ich gar nicht, ich habe jetzt wobei ich jetzt auch nicht unterwegs bin und probiere Leute zu missionieren, sondern ich denke immer, es muss ja schon eine intrinsische Motivation auch da sein. Ja, wenn jemand nicht motiviert ist, ist er nicht motiviert. Und von daher, wie ich eingangs gesagt habe, wenn jeder ein bisschen was macht, kommen wir schneller zum Ziel. Ja, wenn jemand natürlich gar nichts machen will, okay, andere machen dafür wieder mehr. Ja, das gleicht sich dann irgendwo aus. Ich habe manchmal das Gefühl, es scheitert viel mehr an dem. Es gibt viele Leute, die das machen wollen, aber eigentlich gar nicht so wissen, was sie tun können. Ja? Und da ist das, was ich gerade gesagt habe, bei ganz vielen Vereinen eben sind es auch Tätigkeiten, die gar nicht so viel Zeit brauchen. Ich habe so das Beispiel bei uns im Tierschutzverein. Da denkt jeder, ja gut, aber ich bin Student, ich muss 3-mal in der Woche an die Uni oder ich bin irgendwie beruflich 2-mal in der Woche unterwegs, ich kann jetzt nicht einen Hund oder eine Katze bei mir aufnehmen. Stimmt? Musst aber auch gar nicht. Ja, wenn so ein Tierschutzverein 40 Hunde hat, brauchst du auch Leute, die da mit den Hunden Gassi gehen. Ja. Und wenn du dann nur Mittwoch kannst, dann kannst du halt nur Mittwoch. Ja. Aber diese 3 oder 4 Hauptamtlichen, die können nicht alles machen. Den Schriftverkehr machen, das Bankgeschäft, die Stelle sauber machen und so weiter. Und dann ist es jeder, der da einmal in der Woche was übernehmen kann, ist da gern gesehen. Ja. Und dazu gehören natürlich auch so Sachen wie Webseite, Social Media, aber auch einfach, ich sage jetzt mal so klassisch, was zum Beispiel den meisten Leuten nicht bewusst ist, so ziemlich jeder Verein hat ein Fest im Jahr. Und dieses Fest, da akquirierst du de facto deine Spendengelder und gehst auch in die Sichtbarkeit. Und wenn dann einfach, bleiben wir bei dem Beispiel, der Tierschutzverein macht jetzt ein Sommerfest. Da weißt du, das ist den ganzen Tag, da kommen jetzt Bürger vom Oberbürgermeister über Stadträte und so weiter und so fort, aber auch ganz viele Menschen so und werfen was in die Kasse. Ja, das hilft dem Verein dann sehr, aber so ein Fest, das muss organisiert werden. Du brauchst Leute, die holen erstmal die Brötchen vom Bäcker, vielleicht spendet der Bäcker die, da muss
Bäcker reden, aber erstmal musst du dann einfach körbeweise Brötchen herkarren. Dann musst du die Tische aufbauen, die Tische abbauen. Du brauchst eigentlich, wenn du da einen ganzen Tag über ein Fest hast mit immer wieder neuen Leuten, brauchst du auch garantiert 2 oder 3 Leute, die den ganzen Tag über die Teller und Gläser wieder spülen. Dann brauchst du vom Getränkehandel die Getränke holen, die dann die Kühlschränke einräumen, die dann immer gucken, dass wieder was nachkommt. Irgendjemand muss am Grill stehen, jemand muss an der Kasse stehen, etc. etc. Im besten Fall schreibt noch einer eine Pressemitteilung nachher, dass das Ding auch in der Lokalpresse kommt. Das sind ja alles Tätigkeiten, wo du sagst, da musst du nicht wöchentlich viel Zeit haben. Herz, sag, einmal im Jahr musst du an dem Sonntag Zeit haben. Und dann hilft Absolut. es dem Verein Und auch es schon. hilft demjenigen, der gerne was machen wollen würde, aber noch nicht weiß was und kann ja auch Dinge dann ausprobieren. Also es sagt ja niemand, dass man das jetzt ein Leben lang das gleiche Ehrenamt machen muss, so, ne? Man kann ja, wie gesagt, wie du, unterschiedliche Dinge bedienen und sich für unterschiedliche Dinge auch interessieren. Und ich hatte letztens mit jemandem ein Gespräch, die mir sagte, gerade die junge Generation will sich gar nicht so langfristig binden. Die wollen vielleicht so 1, 2 Jahre mal reinschnuppern und sie fand das irgendwie nicht so gut, weil sie ein bisschen älter ist und das noch anders kennt, dass man sich so sein Leben lang für die gleiche Sache engagiert. Und da habe ich gesagt, nee, aber versucht doch das vielleicht auch mal von der anderen Seite zu sehen. Das ist doch mega, wenn jüngere Menschen Bock da drauf haben und wenn sie das nur für ein halbes Jahr machen. Und das ist wieder, was du auch gesagt hast, ein bisschen hilft auch was. Ne? Also ein bisschen hilft ein bisschen. Und das ist doch besser, als gar nichts zu tun und zu sagen, es geht mir alles am allerwertesten vorbei. Also von daher deckt sich das ja auch mit dem, was du jetzt sagst, dass es immer unterschiedliche Möglichkeiten gibt, an die man noch gar nicht denkt, was es da alles zu tun gibt. Man sieht ja immer nur das Endergebnis, wenn dann so ein Fest als Beispiel eben steht oder wenn die Infotafel dann da steht oder was auch immer. Ne? Und ich weiß ja, dass du auch im DLRG aktiv bist und wolltest du, glaube ich, auch unbedingt von erzählen. Also vielleicht magst du uns da einen Einblick geben, wie du dich dort engagierst. Also DLRG, das war wirklich, ich bin damals auch zu nicht jedem Ehrenamt in meinem Leben durch den Zufall gekommen. Ich war in den letzten 2 Wochen meines Wehrdienstes, damals vor 15 Jahren. Ja? Und da hieß es, ja, wer möchte denn einen Rettungsschwimmer machen? Da dachte ich, wir haben August. Ich könnte jetzt die nächsten 2 Wochen im Freibad rumhängen oder hier in der Kaserne. Da habe ich mich für das Freibad entschieden. Und da dachte ich, super, die letzten 2 Wochen verbringe ich dann im Freibad. Prima. Und dann sind wir jeden Tag runter ins Freibad und haben dort die Ausbildung zum Rettungsschwimmer gemacht. Ja? Und das war im Prinzip so der erste Berührungspunkt mit der DLRG. Und was mir gar nicht bewusst war, dass das ja auch alles keine Hauptamtlichen sind. Also wir denken, wir haben ja immer so, gerade unsere Generation hat also diese Baywatch-Fantasie im Kopf. Wir denken immer an jemanden mit so einer roten Rettungsboje, der ganz gechillt in einen Strand langläuft und das hauptberuflich macht. Und tatsächlich sind aber die allermeisten Ehrenamtler, die da stehen. Und die meisten von denen stehen da auch gar nicht so sonderlich häufig. Also es gibt natürlich die Leute, die das irgendwie hauptberuflich machen, gerade in den Freibädern und so weiter. Was jetzt die Strände oder Badeseen anbelangt, das sind Ehrenamtliche, die machen das 3, 4 Mal im Jahr vielleicht maximal, ja. Und ansonsten aber sind die vor allen Dingen aktiv, was den ganzen Bereich Schwimmausbildung anbelangt. Weil die DLRG hat natürlich sich als Vereinszweck gesetzt, möglichst vielen Menschen Schwimmen und Rettungsschwimmen beizubringen. Es kommt irgendwann mal im Kaiserreich gab es da mal eine Badekatastrophe, wo ein Steg zusammenbrach, war es eine Riesenkatastrophe damals. Und dann hat man gesagt, wir müssen doch was machen, dass mehr Leute schwimmen können. Ja? Das war im Prinzip der Hintergrund. Und das ist heute so aktuell wie damals, weil wenn man sich jetzt mal die Statistiken anguckt, dann haben wir tatsächlich ein Plus von 8% an Badetoten gehabt jetzt letztes Jahr. Und wir sehen, dass immer weniger Kinder tatsächlich schwimmen lernen. Also wir hatten da jetzt, glaube ich, 20% Wachstum an Kindern, die nicht schwimmen lernen. Finde ich für ein Industrieland eigentlich krass, wenn du überlegst, dass immer weniger Kids schwimmen lernen. Die Eltern können ja eigentlich schwimmen. Also ich bin da mit Schwimmunterricht in der Schule aufgewachsen. Da musste man da irgendwie ein Jahr irgendwie sein Seepferdchen und weiß ich, Freischwimmer, Seepferdchen habe ich gar nicht gemacht, Freischwimmer direkt gemacht irgendwie. Und dann denke ich mir, wenn wir jetzt halt Kinder bekommen oder Kinder haben, dann geben wir das doch weiter an die Kinder, weil wir wissen, dass das super wichtig ist. Und deswegen finde ich es umso kurioser, dass eigentlich die Zahl der Menschen oder der Kinder steigt, die nicht schwimmen mehr lernen oder es nicht können. Ich glaube, da gibt es mehrere Gründe. Nummer 1, Schwimmbäder sind so ziemlich eines der teuersten Dinge, die Kommunen haben. Ja, je weniger Geld die Kommunen haben, desto eher ist es so, dass ein Schwimmbad mal geschlossen wird. Also ich sehe es jetzt hier bei uns in der Stadt, das Freibad gibt es nach wie vor, ist beliebt, alles toll.
Aber das Hallenbad wurde vor Jahren mal abgerissen. Dann hat zusammengetan für den Schulschwimmunterricht mit der Nachbarstadt. Und das Bad dort geht aber jetzt so langsam irgendwann mal sein Nutzungsende zu. Ja, und jetzt weiß man in dem Jahr, frag mich jetzt bitte nicht welches Jahr, aber es ist nicht mehr lange hin, ja, muss dieses Bad geschlossen werden, weil dann gibt's neue Gesundheitsvorschriften, was die belangt von den Fliesen, und dann müsste man quasi eine komplette Edelstahlwanne reinsetzen. Das würde nochmal so und so viel Millionen kosten, und das lohnt sich für dieses Bad schlicht nicht mehr. Das heißt, man weiß, wann dieses Hallenbad im Grunde schon vorbei sein wird. Keinen tragfähigen Plan für die Nachfolge. Und dann hat am Ende eine ganze Region hier gar kein Hallenbad mehr. Und das wird dann schwierig für den Schulsport. Das wird aber auch schwierig für Schwimmkurse. Also wo soll man es noch lehren dann, ja? Du kannst es dann wirklich nur im Freibad im Sommer machen, und weißt ja, wie es ist, ja. Im Sommer fahren die Leute alle in Urlaub, haben andere Urlaub, sind nicht in der Gegend und so weiter, und dann fällt es plötzlich mal weg. So gar nicht gedacht oder gewusst, aber guter Punkt auf jeden Fall. Mhm. Ja, Wahnsinn. Jetzt sind wir irgendwie von Verschönerungsverein zu Tierschutz Tierschutz und Rettungsschwimmer beziehungsweise nicht schwimmen können gekommen. Und vielleicht, um nochmal auf meine Eingangsfrage zurückzukommen, was alles miteinander verbindet. Hast du für dich Parallelen gezogen in den Ehrenämtern, in denen du tätig bist, wo du sagst, mit diesem Herzblut, was ich da machen möchte, kann ich mich immer wieder einbringen? Und vielleicht gibt's ja auch irgendwas, wo wir jetzt noch nicht dran denken, aber du schon insgeheim denkst, Mensch, das wäre noch mal irgendwie eine Challenge, da möchte ich mich doch engagieren, da kann ich auch meine Fähigkeiten oder mein Interesse, meine Motivation mit einbringen? Also was das sicherlich alles irgendwo verbindet, ist, dass ich irgendwann mal gemerkt habe, du musst nicht bei allem immer ganz vorne sein, sondern es reicht auch, wenn du mal irgendwo dabei bist und was Kleines mit übernimmst. Ganz viele Vereine, das ist auch den meisten Menschen nicht bewusst, leben ja auch von den passiven Mitgliedern. Das ist ja auch leider was ein bisschen ausstirbt. Wenn ich jetzt mit älteren Leuten rede, die sind meistens in 5, 6, 7 Vereinen, auch wenn sie bei manchen davon seit Jahren nicht mehr waren. Bei den Jüngeren ist es so, du zahlst nur den Beitrag, wo du auch hingehst, und wenn du dann nicht mehr hingehst, trittst du aus. Ja. So ein Verein hat meistens, ich sage jetzt mal salopp, über den Daumen gepeilt, 1/3 aktive, 2/3 passive. Die Passiven tun aber mit ihrem Mitgliedsbeitrag die Arbeit unterstützen, die das 1/3 der Aktiven macht. Passive Mitgliedschaft ist im Grunde was tatsächlich sehr Wertvolles. Und wenn einem total die Zeit fehlt, tritt den Verein bei, den du unterstützen willst, fertig. Und kannst ja den Beitrag auch von der Steuer absetzen. Also ich finde im Grunde gar nicht so irgendwie das große Ding. Das ist so etwas, du musst nicht unbedingt immer viel Zeit investieren. Und wenn du dann dich in die Sache, sage ich mal, verliebst, dann kannst du natürlich dementsprechend mehr Zeit investieren, auch über Jahre hinweg. Und dann ändert sich das vielleicht auch in deinem Leben mal, dass du sagst, so, jetzt habe ich das 11 Jahre aktiv gemacht, jetzt mache ich da mal wieder weniger und mache das dafür. Wichtig finde ich immer nur, dass du entsprechend aktiv bist und irgendetwas machst, dich irgendwo einbringst, irgendwo engagierst. Und manchmal sind es die kleinen Dinge, wenn es besser in dein Leben passt, dass es gerade die kleinen sind, dann mach halt weniger, aber mach was. Auf jeden Fall. Und wünschst du dir etwas noch von der Politik oder von den Bürgerinnen und Bürgern bei dir auch im Ort? Irgendwie jetzt mal abgesehen, dass man sich natürlich immer irgendwie engagieren kann, ohne jetzt missionarisch unterwegs zu sein. Aber gibt es etwas, was du dir von denen wünscht für unsere Gesellschaft auch? Also guckst du da nochmal mit einem anderen Blick hin, was es noch bräuchte für das Ehrenamt oder für Vereine? Wie kann da noch Unterstützung vielleicht aussehen, außer sich ehrenamtlich zu engagieren? Also jetzt machen wir natürlich ein großes Fass auf, sage ich jetzt mal. In der Politik gibt es ja, also ich habe so das Gefühl, in der Politik, immer in Wahlkämpfen schreibt man sehr, sehr gerne rein, wie wichtig das Ehrenamt ist. Das steht in jedem Flyer. Was dann konkret dafür gemacht wird, ist im Prinzip sehr überschaubar. Und es gab vor ein paar Jahren, aber da möchte ich jetzt auch gar nicht in die politische Debatte rein, aber es gab vor ein paar Jahren zum Beispiel mal den Vorschlag, man könnte doch ehrenamtliche Tätigkeit ab einem gewissen Level auch als Rentenpunkte zum Beispiel anrechnen, dass jemand, der sich da irgendwo engagiert, der hat auch wirklich mal was davon. Ja. Fand ich jetzt gar keine dumme Idee. Ja. Oder auch so eine Ehrenamtskarte, dass du dann halt vergünstigt irgendwo in ein Museum kommst oder ins Freibad oder whatever. Ja. So, dass man einfach sagt, okay, es wird gesellschaftlich auch wirklich wertgeschätzt. Ja, nicht darum, dass du nachher den Eintritt für 12 statt für 14 Euro kriegst. Das ist ja nicht das Ding, worum es wirklich geht, sondern es geht, wo du wirklich siehst, okay, die Politik sieht das Engagement, das geleistet wird, und wertschätzt das auch. Ja, manchmal ist es ja einfach auch Und ich glaube das. eben an der Stelle eben auch nicht nur die Politik, sondern die Gesellschaft. Ja, eben. Eben. Von den Bürgerinnen und Bürgern, vor allen Dingen auch von jüngeren Leuten, sage ich, tretet einfach mal bei, macht das mal. Ich glaube, jeder hat irgend so Sachen im Kopf, wo er sagt, oh, da würde ich gerne mal wieder was machen oder da würde ich mal gerne überhaupt was machen. Tu es einfach. Ja,
einfach, tritt dabei, mach es und meistens ist es gar nicht so viel Aufwand, wie du Aber denkst. man hat ja auch ein Grundinteresse für irgendwas. Also sei es eben sportlich, ne? Irgendwie man spielt Fußball und dann kann man ja auch da gucken, mit dem Trainer sprechen. Was kann ich machen? Da steckt ja meistens auch ein Verein dahinter oder so, ne? Ich habe früher Badminton gespielt. Also auch da, gut, da wollte ich wirklich nur Badminton spielen, da wollte ich keine andere Aufgabe haben. Aber, ne, wenn man dann, finde ich jedenfalls, auch ein bisschen älter wird und guckt, Mensch, mir geht's eigentlich gut, ich kann doch auch was zurückgeben, so, ich bin dankbar für das, was ich hier machen kann. Und das ist eigentlich ja auch immer eine schöne Motivation, auch zu gucken, bin ich musikalisch, bin ich künstlerisch unterwegs, kann ich in meiner Stadt irgendwo, weiß ich nicht, in Galerien oder in Street Art oder was auch immer, kann ich da irgendwie unterstützend unterwegs sein oder ich räume gerne auf, ja, ich hab's halt gern sauber, dann bin ich vielleicht im Verschönerungsverein richtig oder muss auch vielleicht ja gar nicht mich irgendwo anschließen, sondern ergreife selber die Initiative und sage hier, also bei mir in meiner Straße, in der ich wohne, da geht's mir ganz schön auf den Keks, dass hier alles immer rumflattert an Papier und an Glasscherben und was weiß ich was. Können wir nicht mal den Besen in die Hand nehmen und einfach mal fegen? So als Beispiel, ja. Und dann sieht das vielleicht irgendein Nachbar und macht halt einfach mit, weil er denkt, ja, cool, ich will auch, dass meine Straße irgendwie schön aussieht. So. Oder man geht gerne spazieren und sieht's da sieht's halt auch wie Kraut und Rüben oder weiß ich nicht wie aus. Was kann man denn da vielleicht machen, ne? Und so, finde ich, passieren vielleicht, unterwegs im Alltag immer mal wieder Dinge, wo man neuer draufschauen kann. Vielleicht, wenn man jetzt auch die Folge hört und wenn sich da jemand angesprochen fühlt, wäre immer mein Tipp zu sagen: „Komm, geh mit offenen Augen, durch die Welt und schau vielleicht nicht nur beim Spazierengehen auf dein Smartphone, sondern guck auch mal links und rechts, was da die Natur, der Weg, das Leben bereithält sozusagen." Oder auch was jetzt ein Kollege von mir zum Beispiel macht. Es ist ja ganz häufig so, wir denken immer an Sportverein, ja, da gehst du hin, um Sport zu machen. Aber jetzt denken ja, die meisten, die das angefangen haben, haben das als Kinder gemacht. Und die Kinder müssen ja auch irgendeinen Trainer haben. Das waren auch Amtliche. Das meistens irgendwelche Eltern, die das mal haben, als ihr Kind da drin war und es dann 20 Generationen später immer noch gemacht haben. Der dorfbekannte Handballtrainer, dessen Kind mittlerweile selber erwachsen ist, aber der irgendwann mal angefangen hat, die Jugend zu trainieren, als sein Kind da drin war und mittlerweile hat es dann halt 20 Jahre weitergemacht. Ja, aber das ist auch so ein Punkt. Mach doch einfach so einen Trainerschein, bring ein, wenn du sagst, jetzt hier mit dem Rücken irgendwo, ich kann jetzt nicht mehr aktiv selber. Ja, und viele würden es, glaube ich, auch gar nicht als Ehrenamt verbuchen, sondern da schwingt einfach die Leidenschaft mit oder ich will, dass mein Kind das gut lernt oder was auch immer dann die Motivation ist. Ja, ist es gar nicht so dieser Stempel, da ist jetzt irgendwie, ich bin jetzt ehrenamtlich tätig, sondern da bin ich wieder bei dem Machen. Die meisten machen halt einfach, ohne darüber nachzudenken. Das ist super, super schön und ich finde eine ganz, ganz tolle Eigenschaft, egal ob die bewusst oder unbewusst passiert. Ich glaube, dass wir mehr davon brauchen nach wie vor. Es kann nie genügend Ehrenamt geben. Und vielleicht zum Abschluss würde mich noch interessieren, was du so als eine Lektion ähm, ja, gelernt hast in all den Ehrenämtern, oder in einem Ehrenamt besonders, was du für dich irgendwie da rausziehst, ganz persönlich? Was ich gelernt habe, ist, coole Frage. Vor allen Dingen, dass das, was wir jetzt schon mehrfach gesagt haben, dass man einfach mal machen muss. Ja? Da wie viele Leuten ich merke, da ist die Motivation im Grunde da, aber die haben so die Angst, dass da extrem viel Arbeit auf sie zukommt. Ja, wo ich mal denke, du trittst dem Verein bei, du wirst nicht gleich Präsident. Jetzt tritt doch erst mal bei, geh mal zu ein, zwei Treffen hin, guck, was es zu machen gibt. Die werden dir auch nicht gleich die schwierigsten Aufgaben geben als Neuling und dann komm da ganz locker rein und dann wirst du selber sehen auch, wo du am besten, ich sage jetzt mal, aufgehoben bist, was du am besten kannst und was nicht. Und gibt ja auch Leute, die sagen, was weiß ich, jetzt immer mal wieder Tierschutz, die sagen, ich mag Tiere, aber ich bin allergisch gegen Katzen. Ich kann keine Katze auf. Musste ja auch gar nicht, aber du kannst mit einem Hund mal Gassi gehen. Prima, da hast du schon eine Aufgabe gefunden, ja. Das ist doch super einfach, ja. Also du sagst das so easy going. Ich glaube, für viele ist das so schwer. Wirklich. Was immer hilft, einfach mal bei den Vereinen fragen, hey, wo könnte ich unterstützen, was bräuchtet ihr denn? Und dann kann man immer noch für sich evaluieren, ist das was für mich oder nicht? Und wenn die sagen, wir brauchen 10 Stunden von dir pro Woche, kannst du sagen, dann nicht. Und wenn die sagen, ja, komm doch mal in 2 Wochen vorbei, trink mal einen Kaffee und gucke mal, ob du nicht das und das machen könntest, ja, dann mach doch. Mhm. Also immer Das ist, fragen. glaube ich, auch
eine wichtige und richtige Botschaft, dass ja Kommunizieren einfach hilft und wer nicht fragt, auch nicht gewinnt, oder wie heißt das? Und ich danke dir sehr für das schöne Gespräch und ich bin immer noch sehr, sehr begeistert nach wie vor von dir als Mensch, von dir als Ehrenämtler sozusagen und wie du auch vorhin so sagst, irgendwie mit der Webseite und so, ne? Also es gibt so viele Aufgaben, wo man im ersten Moment gar nicht dran denkt, was man machen kann. Ja, und das trägt ja immer zur Verbesserung bei. Und das ist ja immer eine super, super schöne Sache. Also vielen, vielen Dank. Ja, vielen Dank auch. Hat mir viel Spaß gemacht, auch mit dir. Ach, wie toll. Sebastian ist wirklich ein Tausendsasser, oder? Das hast du jetzt bestimmt auch mitbekommen. Ich nehme aus dieser Folge mit, dass Ehrenamt nicht immer riesengroß sein muss. Es muss nicht perfekt geplant sein. Es darf einfach passieren. Und manchmal fängt es mit einem Spaziergang an oder mit einem Gespräch. Einem ersten Ich helfe mit. Sebastian hat uns gezeigt, wie vielfältig Engagement sein kann und dass es oft die eigene Haltung ist, die entscheidet. Will ich Verantwortung übernehmen? Will ich etwas zurückgeben? Wenn ja, dann gibt es unzählige Möglichkeiten, sich einzubringen mit dem, was man kann und hat. Vielleicht hast du ja jetzt auch Lust bekommen, mal bei einem Verein in deiner Nähe vorbeizuschauen. Oder du fragst dich, wo kann ich mit meinem Wissen unterstützen, ob vor Ort oder remote? Und genau darum geht es bei Commitwoch. Menschen sichtbar machen, die anpacken und dir Mut machen, deinen ganz eigenen Beitrag zu finden. Denn eins ist klar, eine starke Zivilgesellschaft, die Selbstverantwortung übernimmt, kann die größten Veränderungen bewirken. Wenn dir diese Folge gefallen hat, lass mir gern eine Bewertung da, abonniere den Podcast und empfehle ihn weiter. Ich danke dir fürs Zuhören. Ich freue mich auf den nächsten Commitwoch. Alles Liebe, deine Katja.